Moin, liebe Top-Familie und damit ein herzliches Willkommen zurück hier auf meinem Kanal und zu einer neuen Folge von My Little Pony. Meine Lieben, wir sind bei Folge 16 angelangt mit dem Titel Campfire Tales oder eben auf Deutsch Lagerfeuergeschichten. Ich denke, hier wird ein Lagerfeuer gemacht. Vielleicht irgendwie gecampt. We will see. Wenn ich ans Campen denke, boah, wir könnten campen. Also, wer auf jeden Fall campen passt, meiner Meinung nach, ist auf jeden Fall Applejack. Hier, wie hieß nochmal diese Folge? Jetzt muss ich kurz zurück überlegen. Es gab doch diese Folge, irgendwie Prinzessinnen schlafen gut? Hieß die irgendwie so ähnlich, wo doch, war das Scootaloo oder Sweetie Belle? Ich glaube, Scootaloo war's. Doch, irgendwie so einen Traum hatte und dann ist da doch auch Luna aufgetaucht und hat doch irgendwie mit ihr im Traum dann gesprochen. Oh, und da waren doch alle 6 unterwegs, also Sweetie Belle, Scootaloo, Applebloom, Applejack, Rarity und Rainbow Dash. We will see, ob das hier passiert. Ihr wisst auf jeden Fall, was hier vorab zu tun ist. Lasst einen Daumen nach oben da. Abonnieren, die Glocke aktivieren, nicht vergessen. Lasst uns auf die 3000 Abonnenten zugehen. Ich bin gespannt. Mal gucken, was in dieser Folge passiert. Und dann würde ich sagen, beginnen wir mit der Folge. Ja. Kannst du mal helfen? Die Zelte stehen gut. Und wir liegen gut in der Zeit. Bei dem Tempo sind wir morgen sicher bei den Winsome Falls. Könnten wir doch den jährlichen große Schwester, kleine Schwester Campingausflug jedes Wochenende machen. Dann wäre der Ausflug aber nicht jährlich. Und wäre er jedes Wochenende, dann wäre er nichts Besonderes. Aber je öfter wir es tun, desto besser werden wir im Campen. Weißt du noch, als wir das erste Mal hier waren und Rarity mit dem Riesenzelt ankam? Das habe ich gehört. Ja, Ich bin genau. viel besser im primitiven Leben geworden. Im Primitiven. Ja, dieses Mal hast du sogar nur 3 Koffer mitgenommen. Ich weiß genau, was ihr denkt. Aber ich verspreche, ich habe nur das Nötigste eingepackt. Diese komischen Lichtdinger? Natürlich. Wozu hat man ein Leben, wenn man es sich nicht wunderschön macht? What the? Diese Beeren scheinen schön reif zu sein. Nicht! Hier in meinem Buch steht, dass sie extrem giftig sind. Was? Ich habe was gehört und bin auf was getreten. Nee, du bist Das war schreckhaft. Eine gruselige Höhle. Ich glaube, ich habe hier draußen wohl immer noch etwas Angst. Obwohl wir ja schon mal campen waren. Ja, genau, das war das Keine doch. Sorge, Kleine. Du hast diesmal doch eine große Schwester dabei. Das sieht super aus. Das wird sicher der beste große Schwester. Ich frage mich, weil da ja eben dieses Buch war von Scootaloo, jetzt wirklich ganz im Ernst, da waren diese blauen Beeren ganz oben und da war ja so ein grüner Haken, also die sind nicht giftig. Sehen wir die hier nochmal vielleicht in der Folge? Wäre ja irgendwie cool. Schrägstrich kleine Schwester Campingausflug aller Zeiten. Ach du Scheiße, was war das denn? Okay, irgendwelche Dinger. Irgendwelche Fliegedinger. Meine Lieben, Prost. Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. Doch dann bot er die Freundschaft mir an. Abenteuer, Spaß und Spiel und etwas fürs Herz, von allem ganz viel. Lieb und freundlich zueinander sein und obendrein gibt's Zauberei. Meine herrlichen Ponys, meine allerbesten Freunde seid ihr. Friendship is magic. Magic. Oh oh. Was sind das für Viecher? Wow, das sind Flugspinnen. Ihr müsst euch alle durch Blutspinnen? und verfangt euch nicht in ihrem Netz. Und jetzt? Folgt mir am besten, Pony. Nicht in die gruselige Höhle.
Woher kommen denn diese schrecklichen Insekten? Und wollen sie unser Lager zerstören? Diese Flugspinnen stammen aus der Mondbucht. Sie kommen sonst nicht so weit nach Osten. Sie wurden vom Essen angelockt. Wir warten hier, bis sie weg sind. Zum faulen Apfel! Was sollen wir denn jetzt tun? Wir wollten was spielen und Marshmallows rösten. Und hier drin haben wir gar nichts. Das ist nur bedingt richtig. Wir haben einander. Das stimmt. Und wenn ihr möchtet, können wir uns auch die Zeit mit Geschichten vertreiben. Ihr wollt Geschichten hören? Ich kenne tonnenweise Geschichten. Spoiler-Alarm, sie handeln von mir und wie unglaublich ich bin. Naja, ich dachte eher an alles Lagerfeuergeschichten. Aber wir haben doch noch nicht mal ein Lagerfeuer. Das kriege ich hin. Wow, das war mutig. Keine große Sache. Aua! Aber keine Gruselgeschichten wie beim letzten Campingausflug, ja? Oh, ist schon Mein schlimm Gott, genug, wie hier Rainbow aussieht, oh durchzuhängen. Gott! Nur keine Sorge, Scootaloo. Ich erzähle euch meine und Appleblooms Lieblingsgeschichte. Oh, die von Rockhoof, die höre ich am liebsten. Er war so stark und als er... Bloom, psst, wir kennen sie noch nicht. Oh, okay, aber sie ist so toll. Ja, das stimmt. Rockhoof war weit und breit bekannt für seine Kraft. Aber das ist nicht immer so gewesen. Wisst ihr, Rockhoof war ein wirklich kleines Kerlchen, das Kind eines Bauern. So wie wir. Sie lebten in einem Dorf, das am Fuße eines riesigen Vulkans lag. Nice! Nur darauf habe ich gehofft. Dieses Dorf wurde von gut ausgebildeten Wachponys beschützt. Sie nannten sich mächtige Helme. Der junge Rockhoof wollte unbedingt auch zu den mächtigen Helmen gehören. Aber sie sagten ihm, er sei zu dürr und schwach, um das Dorf zu beschützen. Doch Rockhoof akzeptierte diese Absage nicht. Und an einem schicksalhaften Tag brach der Vulkan aus. Das ist meine Lieblingsstelle. Was ist dann passiert? Die flüssige Lava floss langsam den Vulkan herunter. Und so sehr sie es versuchten, die mächtigen Helme schafften es nicht, das Dorf zu retten. Sie mussten es evakuieren. Doch die Dorfponys wollten ihre Häuser nicht verlassen. Sie hatten ihr ganzes Leben dort verbracht und wussten nicht, wohin. Da beschloss Rockhoof, etwas ganz Verrücktes zu tun. Er dachte, wenn er den Fluss der Lava umleiten würde, könne er sein Dorf retten. Und er begann, einen Graben auszuheben. Klingt logisch zumindest. Mal. Rockhoof ganz allein? Es ist unmöglich, dass ein Pony ganz allein so schnell einen Graben aushebt und so viel Lava aufhält. Ich meine, nicht mal ich könnte das. Gut, dass Rockhoof nicht mal über das Wort unmöglich nachgedacht hat. Oh, scheiße, ich hatte eben eine Assoziation. Ah, nee, ich hatte einen Gedanken nur. Wie schnell sind bitte jetzt diese Päcke bei allen weggegangen? Also das ging irgendwie doch erheblich schnell. Wollte ich nur mal kurz anmerken. Also wenn ich einen normalen Pickel habe, das dauert entweder Stunden oder Tage oder wenn nicht sogar Wochen, bis der weg ist. Er wog weiter, obwohl die Chancen schlecht standen. Doch er war entschlossen, es zu schaffen. Dann geschah etwas Magisches. Rockhoof wurde unversehens stärker. Aber die Lava kam immer näher. Müsste daraus jetzt nicht Cobblestone entstehen? Mit seiner außerordentlichen Entschlossenheit und seiner Willenskraft hatte sich Rockhoof seinen Platz bei den mächtigen Helmen mehr als verdient. Eine gute Geschichte, Applejack. Auch wenn sie nicht von mir handelt. Egal, wie oft ich diese Geschichte höre, ich liebe sie einfach. Sehen wir doch mal nach, wie es um unser Lager steht. Mädels?
Es gibt kein Lager, an das wir zurückgehen können. Ach du Scheiße. Das sieht zerfressend aus. Was sind das für blöde Dinger? All unsere harte Arbeit ist ruiniert. Na, Sweetie Belle, mach dir mal keine Sorgen. Wieso nicht? Unser Camp war so hübsch und diese Höhle so... gar nicht. Oh, nein, das stimmt nicht. Schönheit steckt in allen Dingen. Selbst diese öden Steine sind nicht so öde. Wenn man genau hinguckt, kann man goldene Flecken entdecken. Und sieh dir nur mal an, wie der Feuerschein auf der Wand tanzt. Schatten und Licht. Oh, das ist wunderschön. Sweetie Belle, habe ich dir eigentlich je meine Lieblingsgeschichte erzählt? Nein, hast du überhaupt eine? Ihr Name war Hazemane. Hazemane? Ist das nicht die alte, faltige Zauberin mit der Blume? Ja, aber habt ihr gewusst, dass sie vor langer Zeit das schönste Einhorn im ganzen Land gewesen ist? Nein. Und was ist mit Nein. ihr passiert? Nun, die junge Hazemane war eine vielversprechende junge Zauberin. Rainbow gar nicht begeistert. Nicht nur talentiert, sondern auch wunderschön und freundlich. Alle Ponys liebten sie und vermissten sie, als sie auf die Elite-Zauberschule geschickt wurde. Während sie fort war, erfuhr sie voller Freude, dass ihre beste Freundin Sable Spirit zur Kaiserin ernannt wurde. Sie konnte es kaum erwarten, nach ihrem Abschluss nach Hause zurückzukehren. Doch als sie dort ankam, war sie schockiert von dem, was sie sah. Oh. Was ist hier geschehen? Die Kaiserin ist geschehen. Alle Ponys müssen Tag und Nacht an ihrem Palast arbeiten. Deshalb können wir uns nicht mehr um andere Dinge kümmern. Ich kenne sie doch. Das kann nicht sein. So etwas würde sie nie tun. Ich kenne auch diese Stimme wieder. Doch es war nicht zu leugnen, was sie dort sah. Sable Spirit nahm den anderen Ponys alles weg, was schön war. Aber Hazemane war überzeugt, dass es eine Erklärung geben musste. Eigentlich schon. Das würde ich auch denken, wenn einer behaupten würde, eine von euch beiden sei böse geworden. Ja, ich würde das nie glauben. Keine Ahnung, ich weiß ja, wie ihr drauf seid, wenn ihr nicht gefrühstückt habt. Kleiner Scherz, ich ginge der Sache auf die Spur. Genau das tat Hazemane. Sie wollte ihre Freundin zur Rede stellen. Sable, bist du es? Sag nicht, du erkennst deine alte Freundin nicht wieder. Nein, tue ich nicht. Meine Freundin würde niemanden für einen lächerlichen Palast bis zum Umfallen schuften lassen. Lächerlich? Mein Palast ist ein Leuchtfeuer an Schönheit. Jedes Pony, das da... Warum sieht es so aus wie die Erzkönigin aus Alice im Wunderland? Was nutzt ein hübscher Palast, wenn er nur das Elend anderer Ponys repräsentiert? Nein, Schönheit ist alles. Du hast mir das beigebracht. Was? Du warst immer die Hübscheste. Du besuchtest die beste Zauberschule. Alle Ponys haben dich vermisst und alle Ponys haben dich geliebt. Ich muss zugeben, ich war neidisch. Also habe ich einen Zauber ausprobiert, der mich ebenfalls hübsch machen sollte. Sieh dir an, was dabei herauskam. Ach du Scheiße. Und da ich keine Schönheit bekommen konnte, nahm ich sie mir einfach. Ich wurde nicht zur Kaiserin ernannt, ich riss die Krone an mich. Ich nahm sie mir und nun kann ich mir alles andere auch nehmen. Das kann ich dir nicht gestatten. Mir gestatten? Ich muss gerade an Desperate Housewives denken, oder könnte das sein, dass die gleiche Stimme ist wie bei Celestia? Mit anderer Betonung. Dass das die gleiche Synchronsprecherin ist. Kann das sein? Schreib's in die Kommentare wieder. Blau trifft auf Rot, gut auf Böse. Alle Ponys dachten, Sable Spirit sei besiegt und es sei vorbei.
Doch Hazemane wusste, dass sie noch mehr helfen konnte. Schönheit ist nicht alles, aber Hazemane wusste, dass sie andere Ponys auch zum Lächeln bringen konnte. Sie brachte ein großes Opfer, um ihre Freunde und Familien wieder glücklich zu machen. Oh. Einschließlich Sable Spirit. Du hast das für mich getan? Und das sogar, nachdem ich so schrecklich grausam gewesen bin? Oh. Sable Spirit war so gerührt und schwor, wie ihre Freundin Gutes zu bewirken. Von da an herrschte sie mit Freundlichkeit und Mitgefühl. Oh. Obwohl sie ihre äußere Schönheit weggegeben hatte, setzte sie sich in ihrem ganzen Leben dafür ein, Schönheit in ganz Equestria zu verbreiten. Immer wenn man einem anderen Pony eine Freude macht, indem man ihm zum Beispiel Blumen schenkt, tritt man in die Hufstapfen von Hazemane. Das ist jetzt auch meine Lieblingsgeschichte. Eine schöne Geschichte, wenn ich sogar ehrlich bin. Die hat mir besser gefallen als die von Applejack. Aufgrund der Tatsache, weil man etwas aufgibt, um anderen zu helfen. Also, ich glaube, ich spreche da für uns alle, dass ich sagen kann, wir alle sind hilfsbereit und wollen auch, ich sag mal, dass es uns und unseren Mitmenschen gut geht. Es kann darüber hinausgehen. Und man sollte, ja, ich sag mal, trotzdem aufpassen, manchmal auch in welchem Grade man hilft. Ich könnte das jetzt sehr, sehr weit hier ausführen, aber ich sag nur so viel mal eben dazu. Das, was sie gemacht hat, wunderschön, wenn ich das auf die Realität beziehe. Ich würde auch natürlich helfen, nur nicht, sag ich mal, um irgendwie auf Kosten meines Lebens oder meiner Gesundheit. Das ist so, glaube ich, der Unterschied. Und dann sehe ich das Gesundheitssystem aktuell in Deutschland und wo das Geld von uns hingeht, von uns Deutschen, das geht in die blöde Ukraine und da kriege ich echt einfach nur immer einen Würgereiz, wenn ich in den Nachrichten irgendwas darüber lese, dass wir da Geld hingeben. Der Krieg ist dann nur im Osten, ganz da im Teil Osten in der Ukraine, der zu Russland ja reicht, da diese Grenze. Im anderen Teil ist gar nichts. So, und dann kommen die alle hierher oder wollen unser Geld. Und da hört bei mir dann auch der Spaß und irgendwie das Gefühl, helfen zu wollen, total auf, weil ich mit denen tatsächlich gar kein Mitleid habe. Ich weiß nicht, wie es euch geht, wie ihr das empfindet, wie ihr das alles wahrnehmt. Ich würde da gerne mal eure Meinung zu hören. Schreibt das gerne mal in die Kommentare. Aber das ist so etwas, da kriege ich aktuell echt einfach nur einen Hals und hab da so eine Wut drauf auf unser eigenes Land, auf unsere Politik, auf unsere scheiß Regierung da oben, die da so schlechte Entscheidungen treffen. Das muss dir mal kurz gesagt sein. Das passte gerade aber auch gut im Kontext. Dichte geworden. Nein! Diese Flugspinnen wollen nicht abhauen. Was wollen die denn von uns? Tja, ich würde mal sagen, sie haben Hunger. Und das beweisen wohl diese Bisse. Was sollen wir tun? Sie sind schon fast bei uns. Was? Jetzt kommen diese Viecher hier nicht rein. Ja, aber auch nicht raus. Nicht mehr raus. Alles gut, Scootaloo. Oh mein Gott. Wir sollten lieber ruhig bleiben. Ich mache das Feuer an. Wir müssen nur warten, bis der Schwarm weiterzieht. Wir kommen hier schon wieder raus. Wie lange wird das dauern? Leben deren nicht auch in Höhlen? Wow. Scootaloo, du konzentrierst dich auf die falschen Dinge. Hast du denn eine Idee? Fast. Aber ich habe eine Geschichte. Lass mich raten. Sie handelt von dir. Naja, irgendwie. Sie handelt von meinem Lieblingshelden, Flash Magnus. Das Pony, das sich mit den Drachen angelegt hat? Drachen? Gemeine große oder so kleine wie Spike? Oh, das waren auf jeden Fall die richtig gemeinen großen Drachen.
wird nicht gruselig. Komm näher zu mir, wenn du willst. Vor langer, langer Zeit, bevor die Wonderbolts gegründet wurden, war Flash Magnus ein niederer Kadett der Königlichen Legion. Geil. Und die Legion musste zu ihren Kameraden auf der anderen Seite des Drachenlandes fliegen. Doch als sie sich den Drachen näherten, griffen die Drachen an. Du hast gesagt, es wird nicht so gruselig. Gut, Aero, wenn du mal kurz wartest. Was? Ich sagte, wenn du mal kurz wartest, wird dir das Ende sicher gefallen. Also, wie schon gesagt, Flash Magnus und seine Legion wollten an den Drachen vorbeifliegen. Aber die Drachen ließen... Geiler Effekt mit dem Übergang. Alle Ponys zurückziehen! Flash Magnus und ein paar Kadetten wurden von der Legion getrennt. Er konnte entkommen, doch die Drachen fingen seine Freunde und brachten sie in ihr Versteck. Wurde daran gehindert. Commander, wir müssen unsere Kameraden retten. Ich weiß deine Loyalität zu schätzen, Flash Magnus, aber es ist unmöglich, an den Drachen vorbeizukommen. Das wird nicht gehen. Der Commander hatte recht. Gegen Drachen kommt man nicht an. Doch, kommt man, wenn man Grips hat. Commander Ironhead, ich weiß, dass ich die Drachen abschütteln kann. Wenn ich sie dazu bringe, mich zu verfolgen, können die anderen unsere Freunde befreien, bevor die Drachen zurückkommen. Willst du dieses Risiko wirklich eingehen, Soldat? Ja, will ich, Sir. Das ist eine äußerst mutige Tat. Du wirst dazu aber Hilfe brauchen. Ist das Netitus? Der feuerfeste Schild? Er beschützt seit Generationen... Das feuerfeste Schild. Heute Nicht der. Niemanden, der den Schutz von Netitus mehr verdient hätte. Viel Glück, Soldat. Hey, fangt mich doch, ihr Feuerstinker! Wenn ihr könnt! Hey, hey, komm, fangt mich! Hey, ich bin hier drüben! Während Flash Magnus mutig um sein Leben flog, konnte Commander Ironhead alle seine Soldaten retten. Flash Magnus flog wie der Wind. Na, was passiert? Schneller als die Drachen. Aber er konnte das nicht ewig durchhalten. Zum Glück hatte er einen Plan. Er führte die Drachen mitten in einen Sturm, den die Legion Ich hab grad einen Krampf. Nach einer Blitzkostprobe zogen sich die Drachen zurück. Der Plan von Flash war aufgegangen. Wow, das Ende war echt toll. Sag ich doch, er war immer mein Vorbild, wenn es darum... Aber ich bin ehrlich, die Geschichte von Rarity hat mich irgendwie am meisten berührt und fand ich am schönsten erzählt. Die anderen beiden stelle ich auf eine Stufe, sage ich jetzt mal so in etwa. Aber die von Rarity fand ich tatsächlich echt schön. Also, wow. Also, das ist so dieses, ich gebe sogar mein Alter dafür auf und diese Magie, die ich habe, so dass es schwächer wird, um anderen zu helfen. Das ist aufopferungsvoll. ging, tapfer zu sein. Ja, ich glaube, er erinnert mich an dich. Du glaubst? Komm schon, ich bin wie er. Hey, hört ihr das? Nein, ich höre gar nichts. Doch, das Feuer. Das ist richtig.
Diese blöden Flugspinnen sind fort. Wir können raus. Oh. Oder auch nicht. Sehen wir nach, ob wir auf der anderen Seite rauskommen. Du meinst, wir sollen noch tiefer in die gruselige... Ich dachte, da wäre Ende. Gut, Alu. Denk einfach an die Geschichte. Du musst so mutig sein wie ich und Flash Magnus, okay? Aber geil, Rarity voraus mit einer Taschenlampe. Ich höre Wasser. Taschenlampe. Und wo es fließendes Wasser gibt? Gibt es vielleicht einen Weg hinaus? Oh. Okay. Bei 3. 1, 2, 3. Wie beim Dschungelbuch gerade, so mit dem Bauch. Und da war Mowgli drauf. Oh, was soll man da sagen? Wir haben sogar eine Abkürzung zu den Winsome Falls gefunden. Oh, sie sahen noch nie... Wie geil Rarity gerade aussah, so mit den Haaren so da unten. Jedenfalls. Tut uns leid, dass unser Ausflug nicht so ist, wie wir es erhofft hatten. Machst du Witze? Dieser Ausflug ist Wahnsinn! Ehrlich? Wir haben so viele Geschichten gehört und ein Abenteuer erlebt. Moment, wollt ihr denn noch hier bleiben? Aber natürlich und ob! Wir verwandeln die Bäume in einen wunderschönen Unterschlupf. Wir sammeln ein paar große Äste, um dir beim Bauen zu helfen. Und wetten, wir finden auch ein paar Beeren? Kommt schon! Oh, ich bin schon gespannt, was im nächsten Jahr alles passiert. Schreibt mir in die Kommentare, gibt es in dem Sinne noch so eine dritte Folge, wo die auch wieder alle 6 unterwegs sind? Würde ich sehr gern wissen. Also, mir hat die erste schon damals, finde ich, eigentlich echt gut gefallen. Und auch diese fand ich echt toll, muss ich zugeben. Also, wie gesagt, die Geschichte von Rarity fand ich sehr, sehr schön erzählt. Sehr schön, emotional auch. Die anderen beiden setzen sich, wie gesagt, so auf einer Ebene. Aber insgesamt so eben dieses mutige, dieses Aufgeben in der Moral, in den Geschichten von den dreien, fand ich sehr, sehr schön. Wie fandet ihr die Folge? Schreibt es sehr gerne in die Kommentare. Ansonsten lasst ihr gerne einen Daumen nach oben da. Vergesst nicht zu abonnieren, die Glocke zu aktivieren. Und wir sehen uns dann, ja, das nächste Mal wieder. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Und wir würden noch zu sagen, an Pfiff ab, Pfiff Tor. Ciao, liebe Top-Familie. Bis zum nächsten Mal. Haut rein und tschüss.